Isch natürlich für uns ein riesiger Verlust, aber Ja, von ich mir könnte aus auch mal zu ihm rein, unter ich vier hab- Ich wollte sagen, wenn wir unseren Fachhof verlieren, ist das nicht ein grosser Verlust hier. Nein, das sehe ich so jetzt. Ach du Hey, wisst ihr Scheiße. Was? Wisst ihr was? Der mit den roten Haar. Nicht Sie, Herr Gaschi. Wie Ja. heissen Sie denn, Herr? Herr Muli? Ja. Muli. Herr Muli, hören Sie mir zu. Sie haben den Fachoffizier mehrmals beleidigt. Das gibt ganz klar eine mündliche Verwarnung jetzt. Hä? Was ich Ihnen jetzt gesagt habe. Ist gut. Sie wollen, dass Easy. Ich sterbe, Sie haben mir den Tod gewünscht. Hä? Auch Sie ich. Sadomasochist. Das Du, ist bist du etwas Grund? ganz Grusiges, da, was ich da gehört habe dort Wand. Hä? Haben Sie Und da schon schauen. Ja, Gaschi, das ist ist das der- er mal. Wieso? Der Moll. Ich weiss ich ihren Namen sogar, so weit ist es gekommen. Das ist nie gut bei mir, weil ich bin nämlich dement und alt und fett und grusig. Also, hören Sie mir zu, Sie haben Zeit. Ach du Sie jetzt. sehen die Uhrzeit, 22.05. Sie haben Zeit bis um 22.15. Mir eine mündliche Entschuldigung für den Wunsch. Den grössten Wunsch von Ihnen habe ich gehört, dass ich soll sterben. Dass Sie das können rechtfertigen und an mich entschuldigen. Danke Ihnen vielmals. Kannst du schreiben, Also schon mal, oder? Ich weiß es Wird nicht. schwierig.